hallo liebe zuschauer und herzlich willkommen zu diesem neuen food video mein name ist sebastian schulz und ich komme aus schonungen bei schweinfurt hallo mein name ist irene gläusner und ich komme aus zeil bei haarsport genau wir sind jetzt heute wieder mal bei der irene in zeil und für neue videos macht gerne das plus weg ich war ja vor vier wochen war ich in schweinfurt im kaufland und habe da diese verschiedenen cola dosen besorgt jetzt haben wir ja schon eine getestet von den dreien das letzte mal irene genau und jetzt kann man noch zur auswahl vom feldschlösschen den cola mix orange cola mix ist es vom feldschlösschen und vom dann das strong cola von crazy wolf genau ja welches willst du denn heute mal probieren das feldschlösschen das feldschlösschen ok dann tun wir das mal weg stellen genau gläser haben wir da jetzt machen wir das mal auf so damit zuerst mal einschenken achtung so dann nehmen noch mal einen schluck genau so ladies first du darfst mal riechen mal erst einmal dann wie es riecht wie eine normale cola ja spezi spezi ok dann rieche ich einmal dran moment ja es riecht wie cola mix also es ist sagt man kann jetzt sagen dass cola oder orangenschmack mehr durchsticht sondern es schmeckt nach cola mix du darfst noch probieren irene schmeckt nach orange schmeckt nach orange ja ok und das cola auch schmeckst du es auch mehr die orange mehr die orange ok dann probiere ich einmal ich probiere noch mal ja vom geschmack her schmeckt fruchtig schmeckt nach cola mix also eigentlich genau das was man was es darstellt was gibt es nur dem dem feldschlösschen cola mix für eine note von 1 bis 10 eine 7 7 ok ich würde dem feldschlösschen sogar 8 von 10 punkten geben weil wie gesagt es erfüllt genau das was es was es sein soll und von daher gesehen gebe ich dem 8 punkte von 10 genau so liebe zuschauer wenn euch das video gefallen hat gebt uns bitte ein like und kommentiert und teilt das video für neue videos folgt uns gerne vielen dank für eure unterstützung bis zum nächsten video euer sebastian und irene irene macht's gut ciao ciao